Über 250 000 Manchant in Frankreich laufen der Zegefahr, im Jahr 2025 abgeschoben zu werden, vielvon in sind Familien. Dies et über enem Jahr leben. Das ist nicht nur ein Zahl, das ist en Auswachsenkrise. Schockierend. Et kommt noch schlimmer. Manch werden in Frankreich geboren, sprechen nur Französisch und haben noch nie en Fuß in ein ander Land gesetzt, und plötzlich wird ihnen gesagt, du gehörst nicht hierher. Das Neuvorgehen der französischen Regierung gegen die Einwanderung ist anders allele. Was das Land seit Jahrzehnten erlebt. Interverschlossenen Türen werden entscheidungen getroffen, die Leben zerstören könnten und das in rasantem Tempo. Im Namen von Sicherheit, nationale Identität und wirtschaftlichem Gleichgewicht schreibt Frankreich sein Einwanderungsregeln. Doch wer halt den Predafür? Und warum gerade jetzt? In diesem Video decken wir auf die schockierende Grindinte Frankreich neuer Einwanderungswelle Grund, die sie vielleicht nicht an den Nachrichten gehört. Bleben sie dran, die Wahrheit ist komplexe und kontroversé, als sie denken. Nummer 1. Stégendère öffentliche Druck. Frankreich ist set langem stolz auf sein Wert der Freie, Gleichheit, Brüderlichkeit, aber im Jahr 2025 werden genau dies Ideal auf die Probe gestellt. Im ganzen Land bricht en machtig öffentlichen Druck dran die Regierung dazu, die Einwanderungsgesetz überschärfen, und der Kern dieser Bewegung dreht sich en zutiefst emotional Frage. Was bedeutet echte Französisch sein? In den letzten Jahren kam es Debatten über nationale Identität die Stimmen sind lauter geworden. Von politischen Kundgebungen bis hin zu Fernsehdebatten argumentieren viele Bürger, dass das Französisch kulturell Erbe verwässert wird. Sie verweisen auf die stehenden Einwanderungszahlen und behaupten, das Französisch traditionell, Sprach und Werte werden untergraben. Obedienzangst nun berechtigt oder übertrieben sind, sie haben en Landswetangststimmung ausgelöst und dies ist politischen Treibstoff geworden. En Infrage aus dem Jahr 2024 sagt, dass 61% der französischen Bürger unterstützt en stranger Einwanderungspolitik, selbst wenn dies die Abschiebung von Langzeitbewohnern bedeutet. Die Politiker haben dies ur Kenntnis genommen. Als Reaktion darauf fürchten die Gesetzgeber Regeln zum Schutz der französischen Identität ein, vom Verbo nicht französische kulturelle Symbole im öffentlichen Raum bis hin zur Durchsetzung von Sprachreforderungen für den Aufenthalt. Aber hier ist der beunruhigende, dies Maßnahmen sind nicht nur symbolische Natur. Sie werden benutzt, rechtfertigt Abschiebungen Familien, die nicht fließend Französisch sprechen oder aus einem anderen religiösen oder ethnischen Umfeld stammen, geraten plötzlich ins Visier, selbst wenn sie kein Verbrechen begangen haben. Ege nicht mehr nur Papierkram. Ege Zugehörigkeit. Oder nicht Zugehörigkeiten in diesem ne en Frankreich wird dies grand gefahrlich dünn. Nummer 2. Wirtschaftliche Belastung. Ene der lautesten Argumentante Frankreich Einwanderung durchgreifen im Jahr 2025 ist enfak oder des Geroschenfak. Gib nicht genug Arbeitsplatz für all cette jaren Machen vielen Einwanderer für die stehende Arbeitslosigkeit verantwortlich, insbesondere in krisenschüttelten statischen und ländlichen Gebieten. Und in zetan wirtschaftlicher Unsichere, ist diese Globe politisch waf. Frankreich steht der Sevor seneröchste Jugeant d'Arbeitslosigkeitsrat set über enem Jarse in Staten wie Marseille und Lille ist der Arbeitsmarkt so angespannt, dass selbst enemisch Mindestlohnjob konkurrieren. Viel fühlen sich abgehoben und anstatt Wirtschaftspolitik oder Unternehmenspraktiken zu hinterfragen, sehen sie mit dem Finger auf der Arbeit, die oft niedriger Löhne akzeptieren, nur überleben. Rechte Politiker haben aus diese angst Kapital geschlagen. Wahlkampfslogan wie Französisch Job für Franzosen sind mijewal zurückgekehrt, und die Regierung hat für ne Arbeitsgesetziel ist enemischen Arbeitnehmern den voran zugeben. Das gehören stranger Arbeitserlohnis bestimmungen, Strafen für Arbeitgeber bei der Einstellung von Arbeitskräften und Aufenthaltspapier und das instritten Bürgerrechtssystem für die Stellenbesetzung. Aber hier ist der Erken, zahlreiche Studien sehen, dass Einwanderer die Wirtschaft tatsächlich ankurbeln, insbesondere in alternden Gesellschaften wie Frankreich. Sie gleichen den Arbeitskräftemangel aus, gründen Unternehmen und zahlen Steuern. Doch die Tatsachen werden oft übertönt von angstgetriebene Erzahlungen den Medien und der Politik. Das ergebnis. Tausender arbeitende Migranten darunter aus legalen Wohner werden rausgedrängt, nicht weil sie etwa falsch gemacht haben, sondern weil sie den Bug für tiefer wirtschaftlich Misserfolg. Und die eigentlich Frage ist, wird dies Politik etwa bewirken oder nur die Schuld abwälzen?
Numé 3. Wohnungskrise in städtischen Gebieten. Wenn Manet durch die Straßen von Paris, Lyon oder Marseille, ISTN klar. Wohnen wird Luxus.imiten sind in die Geschossen, die Wartelisten für Bezahlbaren Wohnraum sind Jarlan, und für Vielchen der Traum vom Egenem in eine Großstadt unerfüllbar. Imitant diese wachsenden Krise sind André en Ambkemziel. Regierungsvertreter argumentieren, dass die Maßnahmen at die Wohnungsinfrastruktur überfordert, insbesondere in städtischen Gebieten, die bereinte Drückstehen. In einigen Bezirken sind Familien in überfüllten Wohnungen zusammengepfercht, waren der in Notinterkünften oder ante unsicheren Bedingungen leben. Die Kommunen beoten, sie retten schlicht nicht die Mittel, à l'interzubringen und André werden zunman dafür verantwortlich gemacht. Platzen. Ne Richtlinien im Jahr 2025 erfordern nun nachwe ene stabilen Interbringen für Visaverlangeringen und Toffentals Verlangeringen. Das klein oberflächlich betrachtelogisch wie man erkennt, dass André nicht wegen kriminelle Aktivitäten vertrieben werden, sondern weil sie sich omitten oder en langfristigen Mietvertrag nicht leisten können. Schlimme noch, vermiete sind berichten zufolge die Mietverwegerner Auslande aus GST, dass ihr Miete waren der Vertragslöse abgeschoben werden. Aber hier ist der Erzeressantei, die André haben die Wohnungskrise nicht verursacht, sie sind auch Opfer. Die waren schuldigen sind Boversegringen, Investoren spekulationen und Jarlange interfinanzieren de öffentlichen Wohnungsbau. Doch in der öffentliche ist enfasche, die Schuld den sichtbaren Neuankömmlingen zuschieben, all das System selbst in Frage stellen. Und jetzt, da der Druck auf den Wohnungsmarkt zunimmt, ganz Familien werden aus Frankreich vertrieben, nicht weil sie gegen das Gesetz verstoßen retten, sondern weil sie kein Bleib finden könnten. Nummer 4. Kriminalität. Im Jahr 2025 wird das War sicheret ist in Frankreich UNM mächtigen politischen Instrument geworden, und wird zur Rechtfertigung fassende Einwanderungsgesetz eingesetzt. Die Geschichte ist einfach und wird in Schlagzeilen und politischen Reden immer wiederholt. Mehr André bedeuten mehr Kriminalität, aber ist wahr? Bestimmt spektakular Vorfall mi im Ausland gebornen Personen werden durch die Medien verstärkt. Wassan GST sur und Stereotypen verstärkt. Einige Politiker haben sogar beote, dass André Viertel sind no-go area ganz gemeinden werden über en Enkam geschoren, und das ist gefährlich. Al Reaktion darauf hat die Regierung die Überwachung, die Polizeiprasen und die Maßnahmen gegen Gebiet mioem André verstärkt. Aber folgend sagen sie in nicht immer, mehr unabhängig Studiensagen, das kein direkte Usamenen wischen André und stegen der Kriminalitätsrat beste tatsächlich werden André selbst Opfer von Kriminalität, insbesondere in Armen, marginalisierten Gemeinden, wo der Schutz durch die Strafverfolgung Burden schwach ist. Dennoch ist en GST ein stark Motiv und wird genutzt, Wallerstimen zu gewinnen. Nach den neuen Einwanderungsbestimmungen Frankreich kann jeder in Vorstrafenregister hat selbst bei Gerangfugigen. Gewaltlosen Straftaten kann nun mit der sofortigen Abschiebung rechnen. Das Ugeren auch langzetboener, da ihr Strafabgesessen oder vor Jaren Straftaten begangen haben. Schlimme noch, manchen werden abgeschoben, nur weil sie beschuldigt von Verbrechen au Ordnungsgemäß-Verfahren. Das Ergebnis. Familien auseinandergerissen. Kinder werden von ihren Eltern getrennt. Und ganz Gemeinden leben in der GST, das an der Tür klopft. Sicheret ist wichtig. Doch wenn an GST die Politik bestimmt, geraten Fakten oft identisch und manchen, nicht allen den Östenprä. Nummer 5. Politische Rechtsruck. Eine der größten Treiber inter Frankreichen Wanderungsbeschränkung im Jahr 2025 ist nicht nur die öffentliche Meinung oder die Wirtschaft, ist politisch Macht. In den letzten Jahren hat Frankreich einen dramatischen Wandel an Rechtsextremideologien, und jetzt werden aus diesen Ideen echte Gesetze. Parteien, die einst nur von einer französischen Identität sprechen, gelten einst als Ranggruppen. Kontroll über wichtig Sitz im Parlament aufstieg würde von en GST anstreben, en GST vor Freunden. En GST vor dem Verlust von Traditionen und en GST vor einem wirtschaftlichen Zusammenbruch. Mich der Krise würden silote. Und jetzt reden sie nicht nur, sie schreiben Politik. Kampagnen liefen mi Slogan wie Frankreich den Franzosen und Versprach, Recht und Ordnung wiederherzustellen, indem die André auf Naesu null reduziert wird. Die Reformen von 2025 sind diese Vision.
Von Anzug der Staatsbürgerschaft für Personen mit doppelte Staatsangehörigkeit und Schrankung des Geburtsrecht auf Staatsbürgerschaft dies Parteien définir en eux. Was bedeutet rechtliche Rennen nach Frankreich. Nok benruigender ist Deifrage. Oui die établir tant Parteien haben begonnen, dies Ideen aufzugreifen Wettbewerbsfähig übleben. Dies ist nicht nur ein vorübergehend politisch Wand ist ein umfassende Wandel in der nationalen Identitätspolitik. Das Art durchgreifen ist kein Zufall, sondern eine politische Strategie. Und die Botschaft, die damit an der Wird, wenn sie nicht französisch genug sind, ist ihr Zukunftier nicht mehr sicher. Wir setzen Tage der Recherche und des Geschichtners Alensin des Video, in das Gesamtbild du Geben nicht nur Schlagzeilen. Wenn in das die Jean-Joffnet hat interlassant en Kommentaren sagen was du Dank, das Frankreich das sollt. Und das abonnieren ist nur ein Klick, aber bedeutet un die Welt. Numéro 6. Brexit Wellen Effect. Al Großbritannien officiel die Europäische Union verlies, d'Achtanviel, die Auswirkungen würden sich auf den und Tresen beschränken. Doch im Jahr 2025 die Schockwellen des Brexit treffen das französische Einwanderungssystem .oui? Offen rundweise, die meisten Leute nicht erwarten. Nach dem Großbritannien nach dem Brexit sen grands Verschärftat tausend Migranten, die ursprünglich nach Großbritannien wollten, würden nach Frankreich angelete. Kustanstat wikale und Dunkirchen erleben en starken Anstieg der Asylbewerber. Viel von ihnen sind gestrande, steken in eine rechtlichen großen Festoder versuchen in informellen Lagern zu überleben. Die überforderten und unterdrückten französischen Behörden reagieren nicht mit Unterstützung, sondern mit Einschränkungen. Zu verhindern, dass es dem wird, was die Behörden alle Standardselben Frankreich, nicht seine Einwanderungsgesetz an die Étranger Altung Großbritannien zu passen. Das gehören schnellere Abschiebungen, Stranger Asylbefragungen und koordinierte Bemühungen mit den britischen Grenzschutzkräften, Kanalübertritt zu verhindern. Gesa, Frankreich unsichtbar modern, nicht nur en seinen grands sondern auch innerhalb sein Rechtssystem. Die Regierung argumentieren nun, dass Frankreich und strange Kontrolle zum neuen Eingangstor für den gesamten europäischen Migrationsstrom werden wird. Und da Großbritannien nach ihrer nicht mehr verpflichtet ist, Migranten aufzunehmen, Frankreich muss dies größtenteils allein bewältigen. Das ist nicht nur Politik ist ausfallen. Ein Welleneffekt, der mit dem Brexit begann, verandern nun die Einwanderungsnormen in ganz Europa, mit Frankreich im Zentrum. Und waren beant dies al notwendige Strategie bezeichnen, sagen critiquer, Essaymanchant für Geographie bestrafen, nicht für irgendetwas, das sie jetan haben. Numéro 7. Reformen des Rechtsstatus. Im Jahr 2025 ist der Legalaufenthalt in Frankreichen bürokratische Albtraum. Selbst für Einwanderer, die schon seit Jahren im Land leben mit Arbeit, Familie und sobre Vergangenheit ist das ne System gegen si gestapelte. Warum? Weil Frankreich ne definirat, was bedeutet, legal im Land zu wohnen, und dran manchant in o Durchpapierkram, nicht die Police. Im Rahmen der jüngsten Reformen die Verlangeren der Aufenthaltserlaubnis ist ken Routine mehr. Einwanderer müssen nun detaillierte Nachweis über ihre Beschäftigung, ihre Wohnung, ihr Sprachkenntnis und sogar ihre Integration in die französische Kultur vorlegen. En verpasst frist oder ein Feuillant Dokum? Das ist ein Grain für ein Ablenin und ein sofortige Abschiebverfahren. Nok alarmierende ist der Anstieg von digital Überwachungen Bewerbungsprozess. Die Behörden nutzen mittlerweile Daten von Schulen, Krankenhäusern und sogar sozialen Medien, zu verfolgen, ob Einwanderer wirklich betragen. Critiquer nennen enig tech exangagd WOG des nok so klein Warnsignal dazu führen kann, dass Familien auseinander werden. Einwanderungsanwalt sind überlastet, und entsprich werden in Rekordgeschwindigkeit abgelöst. Das ergebnis. Tausend von Menschen, die alle richtig gemacht haben, werden no formalen Gründen zum Ausscheiden gesucht ken Verbrechen, ken Gefahr, nur wechselndregen. Dies ist nicht nur ein politischer Drain ist ein sobren Point ken Massenverhaftungen, ken dramatischen Schlagzeilen nur Akten, Formular und Stie verschwinden. Und für viele Einwanderer ist das Schlimmste, dass sie nicht einmal wissen, dass sie in Gefahr sind, wie es pat ist. Numéro 8. Grands Contrôle. Frankreich grands im Jahr 2025 sind nicht nur Linien auf eine Karte, sie sind jetzt militarisiert und en point Mistacheldrahtzonen, Warmobildronen und mobilen Kontrollpunkten hat das Land sein aggressivste Grands Contrôle Kampagne seit Jahrzehnten.
und Waren beant beautant, et GEH nur darum, schmugles ustopen, die Waren kosten trajan verswefelt familien versucht, si cheret usuchant. Die Französisch regirin attirement sam opérationnel mi der Riu Grand Chutes agenture Frontex, indem taktischen étant en wichtigen en respectant in den Alpen, Pyrénéen und an der Nordküste stationier werden. Ihre mission? Illégal grands Übertritt verindern, migranten und Papier festnehmen und Manchen an der Netzwerk erschlagen. Auf dem Papier klein das nach notwendiger Durchsetzung. Doch in der Praxis ist enein hart vorgehend. BEI dem nicht wischen Kriminellen und Zivilisten unterschieden wird. Flüchtlinge, die vor Krieg oder Umweltkatastrophen fliehen, nützen oft sich reroutant viel werden von Schmugglern geführt, ja aber nicht, weil sie das Gesetz brechen wollen. Sie haben schlichtweg keinen legalen Weg hinein. Frankreich Verschärfung der humanitaren Visa und Asylverfahren lässt vielen nur noch en Option, alles riskieren. Und nun kommen dies Risiken mi ubskrobe, über und enschelen warten. Grands Patrouillen nehmen manchant in Rekordzahlen fest, und nur wenig Kilometer von den Enreisonen entfernt werden schnell Abschiebsentran entricht. Familien werden getrennt. Kinder verschwinden im System. Und viel, die zurückgewiesen werden, sind in den Ländern, aus denen sie geflohen sind, gewalt oder todos gesetzt. Frankreich nennt es Schutz. Critiquer nenan et enen humanitar catastrophe, die sich in zetlup-abspielt.widem sei, die Botschaft ist klar, comme nicht. Und wenn du schon hier bist g. Nummer 9, Überlastung der öffentlichen Dienst. Géant si eine fanlich krankeno in Perioder in Schul in enem Voror, und sie werden SCN, Überfülltwartesimer, Überarbeitet Personal und interfinanzierten Richtungen. Französisch beant beautant. Die öffentlichen Dienste des Land seien am Bruchpunkt und für viel ist enwandrin sur standarderklaren geworden. Die regieren argumentier, dass sie viel neuen Kömmlin überfordern das System insbesondere im Gesinde, Bilden und Sozialwesen. Si verwesen auf datant, die enan erretant bedarf in gebietan mioem enwandreranteis gens, und beautant, das System können fak nicht mithalten. Daher wird die Enwandringspolitik nunuem der Schutz der Ressourcen der Bürger steht en erste Stelle. Dies führt zu neuen Regelungen, die den Zugang zu kostenlos Gesundheitsversorgung, Wohngeld und öffentliche Schulbildung für Personen und gültig Papieroder mi osteandem Aufenthaltsstatus. Die Botschaft? Wer nicht völlig legal ist, attabe sofort keinen Zugriff mehr auf Grindlegend Dienstlestingen. Aber in dieser Zalung fällt folgend, außerdem trajan enwandre u genoux den Systemen BEI, die si angeblich belasten. Si arbetan al Krankenpflege, Boarbete, Lehrer und Lieferfahrer, oft in genoux den Branchen, in denen Arbeitskraften gelercht. Vieles allens doch nun werden in an die Lestingen vorantalten, die in an dies steuern egentlich garantieren sollten. Ege nicht nur allen, ege sein den Boxuch. Frankreich langarich Problem im öffentlichen Dienst sind auf jarlange Budgetkursingen, Misswirtschaft und enveraltet Infrastruktur zurückzuführen nicht nur auf die enwandrin. Doch anstatt das System zu reparieren, ist fâché, donnant die Schuld du geben, die sich nicht wehren können. Und im Jahr 2025 wird dies Schuld gesetzlich verankert. Nummer 10. Global Migrationsverschiebungen. Wenn manchant en enwandrin danken si oft en Kriegsgebietoder en en wirtschaftlichen Zusammenbruch. Doch im Jahr 2025 sti und Lesbo sich en ne Migrationswellof nicht durch Politik oder Armugetrieben, sondern durch den Planten selbst. Stehend Temperaturen, Erntausfall und extrem Wetterbedingungen führen zu eine Fluvon Klimaflüchtlinge, und Frankreich spürt den Druck. Über Telvon Nord und Westafrika, werden Gemeinden durch Altant durant, Wüstenbildung und Küstenerosion vertrieben. Da inankom noch Alternativen bleiben, sehen viel nach Norden Richtung Europa, insbesondere nach Frankreich, aufgrund der kolonialen Bindungen, der Sprachkenntnis und der wirtschaftlichen Möglichkeiten. Diese Migrationstrend steht erst am Anfang. Die französischen Politiker beobachten dies aufmerksam, und anstatt sich mit Mitgefühl vorzubrechen, reagieren sie mit Verütung. Die Enwandringsreformen von 2025 façon préventive beschränken ist die künftigen weltbedingt Migration zu reduzieren. Das Ugeren en Verschärfung der Asylbestimungen und en Verringern der Visagenehmigungen für Personen aus Risikoklimazonen noch bevor die Krisiren ne terecht. Die Idee ist, das Problem zu bewältigen, bevor explodiert. In der Praxis für die Gedog dazu, das Ablenin von Tosandandi aus Gründen fliehen,
die im traditionellen Asylrecht noch nicht anerkannt werden. Manchant, die Zuos, Irakerland und ihr Wasserkellen verloren haben, wird Jesa, das ist kein gültige Grenze kommen. Dies ist nicht nur ein französisch Problem, ist ein Vorschau auf das, was auf den Rest der Welt zukommt und wenn sich die internationalen Gesetze nicht weiterentwickeln, werden möglicherweise noch mehr Länder dem Beispiel Frankreich folgen, und die Türschließen, bevor überhaupt an die Tür klopft. Frankreich Änderungsgesetz von 2025 ist nicht nur eine Liste neuer Gesetze ist ein Spiegelbild von NGST, Politik, Druck und verandern point von der Verschärfung der Grenzkontrollen und der Abschiebung von Langzeitbewohnern bis zur Definition des Sangs, was Sugerik bedeutet, sind dies Maßnahmen leben über nicht verandern manchmal und Verwarnung, manchmal und Gnade. J.A. Ein Land hat das Recht, sen grands en schützen. J.A. Jedes System brocht regeln. Aber wenn dies regeln enfangen, sich gegen Familien, Kinder und arbeitend Menschen zurichten, die jarlan friedlich gelebt haben, estet etwa größeres auf dem Spiel. En andern war nie ein einfach Thema. Si ist eng mi Identität, Wirtschaft, Kultur und Überleben verknüpft. Doch si wirft auch ein tiefer Frage auf, wer darf das ugeren, und wer entscheidet? Waren Frankreich sen Zukunft ne gestalte, beobachte die Welt die Erenis. Wird dies Art vorgehen die versprochenen Problem lösen? Oder wird en spurs erstörte Leben und zersplitterter Gemeinschaften hinterlassen? Die Antwort ist vielleicht noch nicht klar. Aber en ist sicher, die Entscheidungen, die jetzt in Frankreich getroffen werden wird den Umgang der Welt Migration in den kommenden Jahren prägen.